Leute, wunderschön, ne? Alt fresh. Oh ja, jetzt geht's Telefonat auf die Uhr. Warum? Hör auf damit. Das erlaube ich nicht. Das erlaube ich nicht. Ja, erster Termin. Note 8 oder 9. Display und hintere Abdeckung. Kunde hat wohl laut Kollege Geburtstag. Happy Birthday. Sie werden das Video wahrscheinlich nie sehen, aber vielleicht ja doch. Ja, ich habe keine Ahnung, was ich gerade laber. Naja, machen wir uns mal auf den Weg. Ich mache es einfach nochmal, falls ich es noch schon gemacht habe, egal, falls nicht, dann gut. Leute, herzlich willkommen. Doch, ich habe es glaube ich vorher gemacht beim ersten Kunden, wenn mich nicht alles täuscht. Aber egal, nochmal, doppelt hält besser. Ja, zweiter Termin und so, E-Mail schreiben. Selbes Modell wie am Dienstag. Diesmal funktioniert's. Ich frage mich, warum es also am Dienstag nicht funktioniert hat, aber naja, man soll ja nicht zu viel hinterfragen. Ja, der erste Kunde war Note 8, Display und Rückdeckel, habe ich ja gesagt. Und dass er Geburtstag hat, habe ich ihm gratuliert, als er kam. Und dann hat er mich schon da auf eine Wurst eingeladen. Und ja, war dann fertig, bin dann zu ihm hoch und dann hat er mir einen Teller bereitet und haben wir Wurst gegessen. War sehr, sehr geil, sehr, sehr geil. Aber Grillen allgemein ist ja immer nice, ne? Deswegen... ja, gab es mal heute ein bisschen was anderes im Vlog. Zumindest während der Arbeit. Ich habe ja das ein oder andere Schnittbild gemacht. Von einem leeren Teller und von einem vollen. Und ja, sehr gut. Genau. Jetzt muss ich hier noch kurz warten, bis das Gerät mal anspringt. Ja, dann noch Abschlusstest machen, pressen. Und dann geht's ab nach Hause. Beziehungsweise für meine Mom Erdbeeren holen und dann zu meinen Eltern nach Hause. Weil wir ja heute die Pergola machen. Ja, also Pergola bestücken mit Dach wird erstmal nix, weil aus dem einfachen Grund, ja, also irgendwie haben die Platten abgeschnitten und da sollte eigentlich dann eine Schicht drin sein, die das Ganze halt sichert, irgendwie so, und das haben sie nicht mitgeliefert und es gibt ja jetzt so Einschubmöglichkeiten und mein Vater fährt jetzt gerade zum Baumarkt und guckt, ob die das da haben. Vielleicht kriegen wir sie dann doch noch hoch. Wenn sie es nicht haben, dann passiert heute gar nichts. Profis. Mein Schädel ist zu groß für den Helm. Ich habe schon versucht, ihn aufzudrehen. Also Kids, niemals ohne Helm fahren. Hat es bei meinem Dad heute nicht geklappt mit Pergola richten, weil wegen Gründe, beziehungsweise ihr wusstet das, glaube ich, noch nicht final, aber er hat es im Baumarkt nicht gefunden, was er gebraucht hätte. Jetzt muss er Montag bei der Firma anrufen und sagen, hallo, Nachbestellung. Ja, jetzt noch ein bisschen bei den Eltern gechillt, dann gab es noch Abendessen, schön für eine Maultasche.
angebraten. Schön mit Kartoffelsalat und grünem Salat. Ah, so gut. Ja, und jetzt fahre ich kurz heim. Und später geht es dann noch zum Airbnb. Eine Runde chillen. Ich habe meiner Mutter gerade versucht zu erklären, dass ich mich noch aus dem Video verabschieden muss. Sie hat es nicht verstehen wollen. Da lacht sie. Ja, nee, heulen wäre nicht so gut. Ja, wir sind in Göppingen. Mein Dad hat Impftermin, seinen zweiten. Danach geht es noch zu Oma. Und ja, ich wollte mich aber jetzt noch aus dem Video verabschieden. Das Ganze, was wir dann danach noch machen, kommt dann für euch morgen. Tschüss. Alex ist immer noch da, immer noch mit seiner Vlog-Kamera. Also lass mir mal bitte ein Abo da. Oder verschwinde, ganz einfach. Kannst du links klicken oder kannst du auch hier rechts klicken. Dann kommst du zum nächsten Video oder auch nicht. Jetzt verschwind. Gell? Also, gell? Fuhr.